Hey, Mädchen! Ich liebe dich! Ich liebe dich! Ich liebe dich so sehr! Du bist so schön! Ich will mir eine Foto mit diesem Mann! Wie kennst du Deutsch? Meine Mutter ist Deutsch. Was? Ich wohne in Deutschland. Ich bin von Bulgarien, aber ich wohne in Deutschland. Was? Wo in Deutschland? Stuttgart. In Stuttgart, du kennst du Ulm? Ja, natürlich! Meine Mutter ist von Ulm. Oh mein Gott! Nein, niemals. Nein, du musst gehen. Aber du bist in Stuttgart? Ja. Ja, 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 ich bin. Amazing! Du hast deine Outfit, du bist fantastisch. Ich... Disco Queen, ja! Meine Twin-Stylisten stilte mich. Sie sind Twin-Stylisten. Cute, oder? Das ist dein Chanel-Tuki. Tuki. Sag mir, was bedeutet Tuki? Ich will wissen. Tuki bedeutet... Das ist der Moment, wo du all deine Gäste erreichen kannst. Das bedeutet, dass die Träume wahrnimmt. Und wir sind glücklich. Wir sind Tuki, wir fühlen. Ja! Und wir haben es geschafft! Wie geht die Rehearser? Ich will wissen. Good! Ich bin immer noch etwas, ich bin immer wieder aufgeteilt. Aber ich bin immer mehr und mehr aufgeteilt und bereit, um zu rocken. Oh mein Gott! Du bist so gut, ich liebe es! Und was war die meisten lustige Sache, die du in Benidorm gemacht hast? Do you know? Gestern hatten wir eine Party. Und wir tanzen da mit den Leuten aus dem Hotel und singen Songs und so. Das war ziemlich lustig. So, uh, do you know something in Germany, like a song? Do you listen to German songs? Ja! Ja! Ja, natürlich! For example, do you want to hear one? Yes! Which one is your favorite? I don't listen to German music. No! Never? Haven't you heard? Well, do you know Helene Fischer? Helene Fischer, yeah! Of course! What was the song? Uh, wait! I know the... No, I don't know! Oh my gosh! Thank you so much! Enjoy your night! I love you! Thank you! I love you too! I love you too!